Weihrauch, Blödsinn. Beeman P17 mit einem Hawk 3 Moor Mikroreflexvisier. Der Schusstest. Servus, schön, dass ihr reinschaut. Ich hatte es euch in meinem Review versprochen. Ich mache für euch einen Schusstest noch von der Beeman P17. In meinem Review habe ich sie über Kimme und Korn geschossen, also sprich über die offene Visierung, Fiberglasvisierung. Ja, das war schon echt gut, aber ich denke einfach mal, dass der große Fehler an dem ganzen Konstrukt einfach hinter der Pistole ist, also sprich, das bin ich. Deswegen habe ich es mir, um es mir ein bisschen einfacher zu machen, nochmal jetzt so ein Reflexvisier von Hawk hier, ein Mikroreflexvisier montiert. Jetzt schaut die Ratten scharf aus, die Pistole, oder? Das ist der Hammer, ey. Ja, und auf jeden Fall will ich da jetzt einfach nochmal einen Schusstest machen und einfach mal gucken, wie ich die Präzision noch ein bisschen besser hinbekomme als beim letzten Mal. Die 10 Meter Pistolenschützen mögen es mir nachsehen. Ich will hier keinen Aufstand proben oder irgendwie euch eine Herausforderung geben. Ich bin einfach kein guter Pistolenschütze, aber ich will halt einfach mal schauen, wie gut ich das denn dann hinbekomme. Könnten wir wieder, wie auch schon mal, Bilder von euren Pistolenergebnissen auf 10 Meter einfach mal zuschicken. Ich poste die dann einfach mit eurem Vornamen unter diesen Beitrag auf meiner Website ergandi.de. Ich hoffe, ihr habt euch die schon abonniert. Wenn nicht, holt's gleich nach, dann verpasst ihr nichts. In Zukunft wird's vermutlich sogar noch öfter als einmal die Woche ein Update geben, beziehungsweise mehr Beiträge und mehr Videos. Also übers Kontaktformular oder schickt mir einfach an servus@ergandi.de euer Foto von eurem Ergebnis. Schreibt dazu, welche Munition und welche Pistole ihr dafür verwendet habt. Und so hat jeder ein bisschen was zum Angucken. Das war doch eine ganz coole Geschichte. Also, ja, was ich als Munition nehme, und zwar, wir haben ungefähr 4,5 Joule Leistung. Ich nehme die H&N X-Sight Econ 2. Das ist eine sehr günstige Diabolo-Sorte mit einem Gewicht von 0,48 Gramm, dass ich keine zu schwere verwende. Und Leute, merkt euch mal diese Sorte. Warum? Die Auflösung kommt in der nächsten Zeit. Aber behaltet es mal im Hinterkopf und denkt zurück an die Worte, die ich euch jetzt gerade gesagt habe. Genug gelabert. Ich hätte gesagt, los geht's. Was ist euch jetzt gerade aufgefallen? Wer das Review gesehen hat, hat gemerkt, um wie viel einfacher sich die Pistole jetzt spannen lässt. Also beziehungsweise verschließen lässt. Ich habe hier von Hawk eine Schiene drauf montiert, die hinten ein bisschen raussteht und somit auch über die Kimme drüber geht. Ich kann sozusagen die volle Kraft ganz hinten, die Hebelkraft ausnutzen, und so geht die Pistole um einiges leichter zu, als wenn ich sie jetzt zum Beispiel hier vorne zudrücken würde ohne diese Schiene. Hat einen schönen Vorteil, und ihr könnt natürlich dann auch ein Reflexvisier montieren. Ich hätte gesagt, genug gelabert. Ich versuche mich jetzt mal zu konzentrieren. Nicht, dass es nur heiße Luft war, was ich erzählt habe, aber ich habe vorhin schon mal ein paar Testscheiben gemacht und die haben echt gut ausgeschaut. Also, wir gucken mal, was wir hinbekommen. Wer sich wundert, wieso ich nicht ins Schwarze schieße, meine treueren Zuschauer wissen das, das mache ich nie. Ich stelle sie immer ein bisschen daneben ein, weil wenn ich mir den Haltepunkt wegschieße mit ein paar Schuss, dann wird es ziemlich schwer, noch ein realistisches Ergebnis zu erzielen. Das war gezittert. Oh Mann. Scheiße. Ja, klammert den mal ein bisschen aus. Ich habe es beim Abziehen gemerkt, dass der ein bisschen verzittert war.
Ja, der größte Schwachpunkt in der Kombination bin auf jeden Fall immer noch ich. Ich merke einfach, wie ich es nicht schaffe, die komplett still zu halten. Aus dem Grund ist es echt schwer, in ein Loch zu schießen. Aber ich gebe mein Bestes. Ich wette, das kann man noch besser machen, bin ich mir ganz, ganz sicher. Na, geh her, jetzt hat. Wie ich von hier hinten sehen kann, geht alles schon grob in die gleiche Richtung. Schade, die letzte Scheibe war echt besser. Aber gecheatet wird nicht. Was nicht auf Kamera ist, ist gelogen. Ah, jetzt habe ich mich doch ein bisschen eingegroovt. Und wie ihr seht, Pistole geht easy zu. Wer es von euch verpasst hat, ich verlinke euch das Review auch nochmal auf meiner Website unten drunter von der Pistole. Und ich weiß nicht, welches Video eher kommt, ob es das Vergleichsvideo zwischen der Beeman P17 und der Weihrauch HW40 ist oder ob es dieses Schussvideo ist, das ihr jetzt gerade seht. Auf jeden Fall wird es ein Vergleichsvideo geben, wo ich diese Pistole gegen die HW40 antreten lasse. Das solltet ihr euch auch nicht entgehen lassen. Jo, ich hätte gesagt, das ist doch mal von hier aus kein allzu schlechtes Ergebnis. Am Anfang habe ich ein bisschen geschwächelt, am Schluss hin wurde es richtig gut. Wir gucken es uns mal aus der Nähe an. So, ja, ihr habt es gesehen, am Anfang habe ich ein bisschen was, ich sag mal, verhunzt. Das sind ein paar, der eine links, der eine rechts. Ich glaube, die waren ziemlich zu Anfang. Und der Rest, schaut euch mal, ich habe wieder mein Centstück dabei. Guckt euch mal an, wie die meisten doch darunter verschwinden. Ich denke, wenn ich ein Euro-Stück habe, habe ich den kompletten Bereich abgedeckt. Und wenn ich nicht 3 Kaffee getrunken hätte, sondern vielleicht einfach nur 2, dann behaupte ich mal, wären auch nicht so viele Ausreißer passiert. Aber aus meiner Sicht 80 Euro Pistole und super günstige Diabolos. Ich finde, das Ergebnis kann sich absolut sehen lassen. Wie gesagt, schickt mir einfach mal ein paar von euren Ergebnissen, lasst uns das Ganze lebendig gestalten und dann schauen wir uns das mal alles an. Tja Leute, wer eine Menge Spaß haben will und auch ein gutes und günstiges Setup haben will, der ist hier mit der Beeman P17 super bedient. Das Hawk Reflexvisier ist ein 3 Moa großes, es gibt auch grundsätzlich 5 Moa große. Die 3 Moa haben halt einfach den Vorteil, dass man noch ein bisschen präziser damit schießen kann, weil der Leuchtpunkt einfach nicht so groß ist. Und ich hatte nicht zu viel versprochen, merkt euch diese Diabolos Econ 2. Da gibt es demnächst ein Update dazu, wartet's ab. Ich danke euch wieder fürs Zuschauen. Echt klasse, dass ihr immer meine Videos so zahlreich anguckt und kommentiert. Freut mich riesig, so lohnt sich doch die Arbeit und so macht das Ganze doch Spaß. Leute, bleibt gesund, macht keinen Scheiß und wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao, servus, sagt der Gandhi.